Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy VII auf Pelzig. Und jetzt bin ich hier wieder im alten Wald drin. Und hier wollen wir jetzt erstmal gucken, dass wir das Rätsel gelöst kriegen. Dafür schalte ich jetzt einmal die Zufallskämpfe wieder aus. So, bla bla bla, das wissen wir schon. So, komm her, du. Okay. Hier ist erstmal die Sache, genau. Zack, rein mit dir. Und zack, rein mit dir. Und patsch. Mit der Fliege müssen wir auch vorsichtig sein. Die Frösche kommen wieder raus aus den Dinger. Aber die Fliege werden gefuttert. So. Okay, jetzt zu dir. Da muss ich mich, glaube ich, ganz langsam bewegen, oder? Ja. Na, das war zu schnell gerade. Okay, noch einmal ganz langsam. Ja. Ganz, ganz langsam. Ah, Mann! Scheiße. Okay, noch einmal. Wow, scheiße. Noch einmal. Zack. Okay, jetzt hat er aber. Ich darf nicht in die mitgehen. Gigaschuss ST. Okay, was ist das? Gucken wir uns gleich mal an. Das ist eine Waffe für Vincent. Okay. Na gut. Da können wir uns weiterhangeln. Das hatten wir ja schon erledigt im letzten Teil. Okay. Jetzt sind wir wieder in dem Gebiet drin. Da bleiben wir erst einmal. Nehmen das Ding hier mit. Springen. Schwabbeln hier hoch. In die Höhle können wir nicht. Da schmeißen wir den doch rein. Zack, zack. Und watsch. Dann nimm das Fröschel. Und na, komm her. Ich schmeiß mal den hier rein. Und dann weiß ich zufällig durch etwas, was ich gerade eben nochmal geguckt habe, weil ich hier alles abstauben wollte, habe ich jetzt im Internet doch nochmal nachgeguckt. Hier muss man bleiben. Also es ist jetzt keine göttliche Eingebung, die ich da habe. Ich habe es auch bewusst nur abgebrochen. Ewe damit Materia Generalangriff. Ewe damit ich jetzt hier nochmal alle Schätze abstauben kann. Generalangriff. Was ist das? Ihr sollt ja auch alles sehen können, finde ich. Okay. Irgendwas müssen wir dafür opfern. Raub. Gift. Ja, komm. Gift können wir eigentlich... Nee, das ist kurz vorm Master. Gewitter benutze ich doch eh sowieso nicht. Dann hätte ich sagen wir mal Generalangriff. Slash und Flash. Da sehen wir gleich noch, was das bewirkt. Okay. So, wie ging es dann hier nochmal weiter? Hier ging es, ach so, weiter, dass ich den Frosch zu nehmen habe. Und der muss da rein. Und hier wieder warte, bis ich katapultiert werde. Das dauert jetzt wieder ein Weilchen. Ja, wie gesagt, ich wollte auf jeden Fall nochmal alles mitgenommen haben. Und ich habe mich an das Gebiet hier so gut wie gar nicht mehr erinnert. Und damit ich eben alles kriege, damit ihr auch alles seht, wollte ich unbedingt hier nochmal nachgucken, damit hier wirklich alles mitgenommen wird, was möglich ist. Okay. So, wie war dann das jetzt nochmal? Den du nehmen. Dann hier rein. Das Insekt wieder. Und hier rein. Dann können wir über die Dinger los. Und uns katapultiert es noch over. So. Jetzt kann ich hier runtergehen, um nochmal im vorigen Gebiet an das Ding dran zu kommen. Und zwar der Minerva-Reif, den wir uns auch sofort angucken. Mit Substanz. Geleitware Aurora-Armband. Bei dir wird es auch einmal Zeit, oder? Haben wir dann Minerva-Armreif. Drachenarmband, bla bla. Na, wo ist er dann? Gerade mal gucken. Minerva-Reif, ja. Drachenamulett, neutralisiert, Feuereis, heilig und Schwerkraft. Damenamulett. Ach so. Ach so. Minerva-Armreif kann tatsächlich nur von Frauen getragen werden. Okay. Das heißt, es wäre was für die Tiefer. Na gut. Hoch geht's nicht mehr hier. Da geht's nur noch so entlang. Und dann nehmen wir uns wieder das Fröschel. Und gehen wieder auf den gewohnten Weg hier zurück. Mann, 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 ich bin echt so gespannt für das Remake.
So, jetzt machen wir wieder die Zufallskämpfe. Ich bin so gespannt für das Remake, was die dort draus machen und wie dort die Rätsel dann sind, weil das ja eher vom Kampfsystem her wie die neue Final Fantasy sind. Und nicht, dass man zufällig hier auf Gegner stößt, sondern dass die in einem Gebiet rumlatschen. Bin ich sehr, sehr gespannt, wie die das dort regeln werden. Okay, wieder sowas. Jetzt probieren wir mal die neue Materie aus. Slash. Das trifft alle Gegner. Und zack. Also er schlacht einmal drauf und dann nochmal auf alle. So, jetzt klaut nochmal. Alter Falter, der macht schon richtig ordentlich Schade. Na gut. Dann noch einmal. Wenn du was viel kriegst. Ja, beide nicht getroffen, schade. Okay, die Viecher sind verdammt flink, wie es aussieht. Da müssen wir mit was anderem kommen. Und zwar mit Ultima. Weißt du, schießen wir jetzt einfach mal mit Kanone auf Spatze, die Sache. Das trifft nämlich alle Gegner. So. Und das hat auf jeden Fall gereicht, um die platt zu machen. Ja, ist halt ein bisschen mit Kanone auf Spatze geschossen. Egal jetzt. Das hat auf jeden Fall und die Gegner eliminiert. Darum geht's ja hauptsächlich. Okay. Jetzt... Wie geht's weiter? Nochmal hier müssen wir weiter. Moment, du lasse ich das Insekt hier in der Nähe frei. Ich glaube, mich zu erinnern, dass man hier noch was machen muss. Jetzt attackieren die uns auch noch. Von hinten. Die Drecksäckler. Aber das macht nichts. Das macht nichts. Nee, ihr werdet geultimat. So einfach halt das. Zack. Wenn das so flinke Gegner sind, die mit normaler Attacke nicht getroffen werden können, dann müssen wir halt sowas zaubern. Okay. Barret hat jetzt... Ach, endlich muss er wohlverdientes Level kriegt. Hier muss ich das machen. Ja, damit das Insekt 3 geht und der Frosch rauskommt. Okay, dann zuerst das Insekt hier rein. Kann ich nämlich so gehen. Wie war dann das jetzt? Nee, das bringt nichts. Okay, ja genau. Ich glaube, ich weiß noch, wie es war, ja. Ich muss das machen, dann so. Und dann warte, bis der Frosch wieder rausguckst, kommt. So rum. Okay, jetzt warten wir nochmal, bis der Frosch rausgeschwabbelt kommt. Anders geht's nämlich nicht. Ja, ein bisschen mehr Power dahinter. So, und... Mist. Okay, das hat jetzt mal nichts. Nicht mehr so viel gebraucht. Wie war dann das? Wie war dann das? Wie war dann das? Moment. Nee, so komme ich nicht rum. Moment. Nee, so geht das auch nicht. Da habe ich mich irgendwie verknödelt. Noch einmal von vorne. Scheiße. Scheiße, scheiße. Da habe ich irgendeinen Mist gebaut. Okay, da schalte ich jetzt das nochmal aus. Ja, ja. Bla, bla. Da habe ich einen Mist gebaut. Das müsste noch anders gehen. Das wieder raus. Dann wieder rein. Hier rein. Und hier rein. Und scheiße, hab. Komm her, du. Schnell. Okay. Hat gerade noch so geklappt. Sehr gut. So, jetzt hier weiter. Dann wieder hier in das Gebiet. Dann hoch. Hier rein. Zack, zack, zack. So, das hatten wir ja schon. Dann hier und hier. Abwarte. Okay, ich muss, glaube ich, nochmal den Baumstamm hoch, wenn ich mich richtig erinnere. In dem Fall, ich weiß es nicht, ich habe es jetzt eigentlich gerade erst gesehen vor der Episode. Naja.
Gedächtnis und so, ne? Okay, noch einmal. Dann lassen wir. Du kommst nochmal mit. Du kommst... Moment. Du kommst da rein. Damit ich hier den Frosch holen kann. Der Frosch wird nämlich wieder ausgespuckt. Dann gehen wir hier rein. Zack. Und zack. Und peng. Dann schwappeln wir hier hoch. Und dann gehen wir hier den Weg entlang. Und gehen nicht hier runter, sondern... Nee, Moment. Wir gehen nicht hier runter. Wir gehen dort hier. Damit wir da von Zungeliane zu Zungeliane springen können. Und hier haben wir noch die Materia Typhoon. Was ist Typhoon? Gucken wir gerade mal. Leviathan können wir, glaube ich, raushauen. Das ist nicht so besonders gut, die Leiter. Typhoon, das ist Wind. Dann machen wir jetzt Morai. Und hier kommen wir auch nicht weiter, wie ihr sehen könnt. Deswegen schwappeln wir hier wieder zurück. Kotz. Und jetzt können wir runtergehen. Hassenswerte Liane, oder? So, hier gehen wir runter. Dann landet man nämlich dort. So. Okay. Dann brauchen wir das. Damit wir den hier rein und hier und hoch. Na? Rechts. Ah, so rum. So. Jetzt haben wir nämlich hier die Schnappfalle zu. Jetzt können wir den Schnappes zumachen. Und jetzt fehlt uns da ja noch was. Was fehlt uns dann da noch? Der Frosch fehlt uns. Oder nee. So können wir das machen. Zack. Und... Ah, ja, der Frosch fehlt uns tatsächlich. Verdammt noch mal. Verdammt noch mal. Der Frosch fehlt uns. Du reichst, glaube ich, nicht. Nee, zum Rauskatapultieren reicht das nicht. Verdammt noch mal. Der Frosch fehlt uns. Das heißt... Wir müssen von da aus nochmal auf die andere Seite zurück. Wie bin ich denn da jetzt gelaufen? Wie bin ich denn da jetzt gelaufen? Hier rum, ja. Okay. So rum. Dann können wir von der anderen Seite kommen, ja. Genau. Können wir von der Seite aus kommen. Nehmen uns das Fröschel hier mit. Der kann uns dann... Na? Kommst du her? Der kann uns hier rausschießen und dann können wir im nächsten Gebiet immer noch den anderen Frosch einsacken. Dann müsste das eigentlich hoffentlich funktionieren. Und raus. Na also. Mit ordentlich Schmackes. Wo habe ich den Frosch geparkt? Noch gar nicht. Okay, dann holen wir ihn hier. So. Den Frosch brauchen wir. Dann gehen wir nämlich hier rüber. Nein! Verdammt nochmal. Okay, ich hoffe, der wird jetzt rüber katapultiert, der Frosch. Damit er in dem Gebiet dort drüber landet. So, nochmal. Sehr gut. Jetzt ist der Frosch nämlich dort drüber. Und dann können wir hier wieder hochgehen. Moment. Jetzt komme ich hier doch nicht mehr hoch, ne? Jetzt komme ich hier doch nicht mehr hoch. Da haben wir noch das Ding. Okay, Moment. Da muss ich jetzt mal Gedanke gerade nochmal ordnen. Der Moment. Da ist Annie. Und da ist Annie. Aber den können wir ja da nicht... Ach, Mensch. Es ist scheiße. Es ist gerade echt scheiße. Denn da drüber brauchen wir ja... Oh, Mann. Kurzzeitgedächtnis und so. Frosch. Wir müssen ja aber wieder drüber kommen, ne?
Sonst können wir ja das nicht machen. Das heißt, der Frosch muss auf jeden Fall darüber. Damit er darüber geschossen wird. Aber jetzt habe ich ja nichts mehr, was ich da reinmachen kann. Mann! Ich mache mal eine kurze Cut. Ich bin gleich wieder da. Da bin ich wieder. So. Noch einmal. Das machen wir jetzt noch einmal hier. Und zwar muss ich erst einmal hochkommen. Das Gebiet durchspawnen die Tiere ja immer wieder. Deswegen so und so. Ich muss das jetzt einfach nochmal nachgucken. Da war ein grober Logikfehler meinerseits drin. So, jetzt gehen wir wieder hoch und rüber. Das spawnt ja alles neu wieder, das Zeug. Hier runter. Das habe ich einfach nicht bedacht, dass es in dem Gebiet einfach wieder spawnt. So. Und dass es nicht beim Alten bleibt. Jetzt machen wir das nämlich folgendermaßen. Hier brauchen wir das Ding. Dann müssen wir hoch. Und hier rüber. Da holen wir das Teil. Damit wir hier das Ding zumachen können. Jetzt muss es relativ fix gehen. So, jetzt machen wir nämlich desto so und desto so. Und dann holen wir den Frosch. Dann warten wir. Schmeißen den Frosch hier rein und so. Und dann wird darüber gespuckt und dann hämmer's. So. So einfach kann's als sei. Ach ja. Komm her, Fröschel. Da ist er. Und jetzt hier. Zack und zack. Und warte, bis wir rübergeschossen werden. Und dann sind wir auch im alten Wald fertig. Da haben wir alle Rätsel gelöst, auch wenn ich dafür jetzt wirklich Hilfe gebraucht habe. An der Stelle großes fettes Danke an Jazenat oder Jakenat oder Jackenat oder wie du auch heißt. Ich habe auf jeden Fall nochmal dein Video in meine Beschreibung reingepostet. Vielen Dank an der Stelle nochmal. Es hat mir echt weitergeholfen. Und schön erklärt mit einem sehr sympathischen Stimme. So. Probieren wir hier nochmal unser Glück. Und ja, mit Zauber ist ja nicht so wirklich viel. Herbstblätter. Machen auch sehr viel Schade. Okay. Ja, die Scheißviecher halten echt eine Menge aus. Ich hätte es nicht gedacht. Also, dass man die so schwer treffen kann, das ist das Fies an der Sache. Okay, noch einmal Ultima. Das müsste es dann gewesen sein. Ja, der heutige Aufnahmetag von Final Fantasy war wesentlich länger als gedacht, um ehrlich zu sein. Drachensprung erhalten, sehr geil. Ich hätte es nicht gedacht, dass das halt so lang dauert. Okay, er ist auf Limit 3, das richten wir doch gleich mal für ihn ein. Und Limit gewechselt und er ist wieder bei 0. Okay, Apokalypse haben wir gekriegt. Das kann man immer gebrauchen, wie ich finde. Nein, nicht Nagelkeule. Ultimative... Und Apokalypse ist eine Waffe für Cloud. Okay, das ist aber etwas erbärmlich. So, scheiße, jetzt hat's mal die ganze Materie rausgehauen. Ich könnte gerade kotzen, Mann. Okay, scheiße. Ich könnte echt gerade kotzen. Leviathan hatten wir nicht drin. Asteroid hatten wir drin. Neo-Bahamut hatten wir drin. Multi-Angriff war drin. Todesstoß nicht, oder? Nee, ich glaube nicht. Erde war drin. Das war irgendwo ganz hinten versteckelt. Und dann hatten wir noch ein paar Sachen. Verdammt nochmal. Was hatte ich dann noch drin? Gewitter war bestimmt drin. Und, was war dann noch bestimmt drin? Odin bestimmt nicht. Nee, das auch nicht. Leviathan war auch nicht drin. MP-Absorption? Bei Gewitter? War das so drin? Demi war bestimmt drin. Ja. Okay. Naja, das passiert halt so ein Quatsch. So ein Quatsch kann alles passieren. Okay, Apokalypse ist toll, die Waffe für Cloud. Und eine Elixier haben wir noch. Und wir sind durch. Sehr schön. Jetzt sehe ich auch noch eine Sache an der Stelle. Mache ich auch noch mal die Feindbegegnungen aus.
Und so viel zu der optionalen Sache mit Ultima Weapon und mit Alter Wald. Das haben wir jetzt auch noch gepackt. Und ich denke, als nächstes werde ich ein bisschen leveln. Offscreen oder onscreen, je nachdem, wie ihr entschieden habt. Das weiß ich momentan noch nicht, weil der Deal, wo ich die Frucht gestellt habe, erst morgen erscheint. Für euch zumindest. Und zwar am 28.05. Jo, und ich werde wahrscheinlich leveln in der nächsten Dealer und dann werde ich mich um die Weapon kümmern. Oder ich mache noch ein bisschen Hauptstory, das wird sich zeigen. Also machen's gut, ihr liebe Leid. Ich mache jetzt gerade eine Zeltrunde für uns alle, spendiere und speichere jetzt auf jeden Fall auch nochmal, nicht dass sowas wie bei Diamant Weapon nochmal passiert. Und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play Final Fantasy VII auf Pelzig. Also machen's gut, Ayan Yankee.